Marine Bear Valley. Ich denke, es ist ein Baujahr 1989. Es ist mir zugelaufen über ein Kleinanzeigenportal. Es sind im Grunde ziemlich viele Sachen noch ziemlich in Ordnung. Ich möchte euch jetzt erstmal mitnehmen und das Ganze ein wenig auseinanderbauen, um zu gucken, was tatsächlich brauchbar ist, was ersetzt werden muss. Shimano Mountain LX war damals etwas unterhalb von Deore XT angesiedelt. Ich gehe jetzt erstmal Schritt für Schritt mit euch hier dieses Rad so ein bisschen durch und dann schauen wir mal, was wir draus machen. Ja, zuerst wollte ich mir mit euch mal das Tretlager anschauen. Wir haben hier ein Oldschool noch Vierkant-Tretlager mit Kohlen und Lagerschalen, die frei im Rahmen eingebaut sind, und die Kugellager laufen hier noch in diesen beiden äußeren Lagerschalenhüllen, die man hier so ganz gut sehen kann. Problem, wie man hier schon sieht, ist, das Lagerspiel stimmt nicht mehr, die Kurbel wackelt. Also wenn man hier den Test macht, so vorsichtig hin und her geht, dann bemerkt man in beiden Kurbelarmen, vor allem hier am Ende der Hebel, einfach Spiel. Das Spiel ist im Lager, das heißt, wir müssen jetzt erstmal dazu das Lager öffnen, die beiden Tretkurbeln abbauen. Dann schauen wir uns gleich auch die Tretkurbeln und die Kettenblätter mal an und ja, werden das Ganze mal ausbauen. Also die Abdeckkappe von der So, jetzt werden wir erstmal die Kurbeln entsprechend entfernen. Dazu erstmal hier das Werkzeug schön reinschrauben. Winzig kleiner Tropfen Öl noch hier dran. Und dann haben wir die Kurbeln auch schon runter. Soweit alles gut bis jetzt. Jetzt kümmern wir uns um das Tretlager. So sieht's aus. Und dann öffnen wir das Ganze, vor allem den Konterring hier. So, das hat schon gereicht. Hier ist der Konterring, das passende Werkzeug, so passt es zusammen. Dazu nehme ich mir jetzt hier dieses Werkzeug. Und dann schraube ich das einfach nach vorne raus. BSA Standard, ganz normal, 68 mm Tretlager. Und schon haben wir das ganze Spiel hier in der Hand. Aber auch hier, außer jetzt ein bisschen verharztes Fett, erstmal keine Beschädigungen. Es ist sogar hier noch eine Dichtung drauf. Wir machen das gleiche mal irgendwann in Ruhe sauber. Den setze ich hier dran.
steht natürlich ein bisschen ungünstig das Ganze. Ich denke, ich werde noch ein bisschen den Meinungsverstärker einsetzen. Ja, Lagerschale ist nicht besonders sauber, aber es sind noch Reste von Fett vorhanden. Auf den ersten Blick erstmal brauchbar. Das Tretlager erstmal frei. Auf den ersten Blick nicht so viel Korrosion zu erkennen im Lager. Mal schön sauber machen. Das fühlt sich super an. Das können wir doch so brauchen. Die Kurbeln. Das große Blatt sieht noch okay aus. Der Kurbelstern sieht gut aus. Der Vierkant ist in Ordnung. Eine wunderschöne Mountain LX in der Abstufung 46, 36, 26. So, schauen wir uns nochmal hier an, wie das Tretlager jetzt von innen aussieht. Ich finde, es ist sehr schön sauber geworden. Man kann auch gut erkennen, die Gewinde sind in Ordnung. So, dann machen wir mal bei den Komponenten weiter. Speziell beim Umwerfer und beim vorderen und hinteren Umwerfer. Und machen hier erstmal der hintere Schaltzug ist schon weg, der ist gerissen, den brauchen wir nicht mehr entfernen. Hier ist die Außenhülle, die restliche. Dann können wir ganz kurz mal überprüfen, wie weit die schon verschlissen ist. Ja, die ist schon gut verschlissen. 1% hat sie auf jeden Fall erreicht. Das heißt, wir werden die Kette auf jeden Fall austauschen. Auch ein schöner Mountain LX Umwerfer. Bisschen dreckig. Röllchen sind gut. Das Parallelogramm ist gut. Und der Umwerfer. Auch hier Shimano Mountain LX. Ohne Probleme funktioniert er super. Er ist dreckig, der kommt einmal ins Ultraschallbad. Das stört mich auch auf jeden Fall sehr, dieses blöde Schutzblech hier. Das kommt mal erst weg. Und dann hier den Blick auf die Bremse und die Schutzblechhalterung. Ach, hier ein toller Ständer, den haben wir noch da dran. So, dann können wir das Hinterrad jetzt mal ausbauen. Raus damit.
So, was wir jetzt noch brauchen, ist natürlich die Bremsen. Alles ein bisschen trocken, sieht auch eigentlich sonst ganz gut aus. Und auch hier sieht super aus eigentlich. Shimano BRM 454. Kein Schaltwerk mehr dran, kein Tretlager mehr drin. Alles clean, jetzt geht es gleich vorne weiter. Der gibt keinen großen Widerstand. Keine Lust, den nochmal zu wechseln. So, Schrauben sind raus. So, auch hier haben wir wieder ein wunderschönes Schutzblech. Das haben wir jetzt mal abmontiert direkt. Und nehmen das Laufrad mal raus. Hier an diese Verschraubung, das sind 2 Zehner. So, Reflektoren braucht kein Mensch. Sehen genauso gut aus wie die hinteren. Auch alles okay. Jetzt haben wir hier noch den Kameraden. Den machen wir auch mal ab. So. Sehr schönes Teil. Kleiner Seitenschneider für so ganz kleine Käbelchen. Und das ist dann perfekt, um solche engen Kabelbinder hier abzumachen. So, Kabelbinder ab. Als nächstes machen wir dann hier oben den hier ab. Also nochmal aufschneiden. Zack, weg damit. Und die andere Seite. Auch hier weg damit. Okay, Schlitzschraubenzieher. Funktioniert. Wunderschön Griffe, Brems- und Schalthebel in einer Kombination. Die müssen wir aufmachen. Und die Schalthebel sind dann an der Bremse mit dran. Halt. Ah, komm, Baby. So. So, was haben wir hier? Wunderschöne Kombination, Bremsschalthebel, Shimano Mountain RX. Besonders hier ist diese Verbindung, der sitzt also direkt am Bremshebel. Ein BLM 451. So. Hier hängt noch der Schaltzug drin, den müssen wir jetzt auch rausziehen. Dazu nehmen wir uns erstmal wieder hier so einen Haken.
So, das geht auch wunderbar raus. Wenn das jetzt mit meiner Deckenhöhe hinkommt. Wir haben hier einen sagenhaften Mountie Special Downhill Lenker. Echt Downhill. Als nächstes werden wir uns dann um den Vorbau kümmern, um den Steuersatz kümmern. Lenker und Vorbau hatten wir jetzt. 32 mm und ein ganz normaler anderer. Ist schon offen, der ganze Zauber. Ja, sieht soweit ganz gut aus. Sieht noch wirklich gut aus. Alles mal ein bisschen sauber machen. Auch die Gabel sieht gut aus. Da ist der ganze Spaß. Nehmen wir uns mal wieder ein bisschen Schluppiwupp. Und auch da ist ganz gut. Nicht großartig was verschlissen. Bisschen dreckig alles. Check. Ohne Probleme. Ein bisschen dreckig. Ich sehe ein bisschen. Rostig, das kriegt man aber hin. Ja, das noch mal weg. Das Tretlager ist gut. Wir haben alles abgebaut. Wir haben die Sattelstütze draußen. Da ist nochmal der schöne Bear Valley Schriftzug. Wir haben den Steuersatz drin gelassen. Brauchen wir auch nicht rauszunehmen. Hier ist noch das Badge vom ehemaligen Verkaufsgeschäft. So. Alles wunderbar. Ja, was wir jetzt machen werden, ist heute erstmal den Rahmen wieder ein wenig schöner machen, ein bisschen aufpolieren, die Gabel und das Tretlager erstmal wieder einbauen und alles erstmal so weit wieder vorbereiten, dass man es zusammenbauen kann. Und zuerst gehe ich mal einmal mit ein bisschen Polier, mit einem Polieraufsatz über den Rahmen. Also wir werden hier auf jeden Fall keine komplett Restaurierung oder Lackierung oder sowas machen. Wir arbeiten den Rahmen einfach auf. Mal weg. Ich werde gleich den Rahmen auch mal umdrehen. Ich drehe den Rahmen jetzt ein bisschen. Durchpolieren. Im Wesentlichen werde ich aber den Rahmen so lassen, da soll jetzt nichts groß nachlackiert werden oder
groß aufbereitet oder so. Das muss nur ordentlich sauber werden. Ich werde hier unten die Tretlager-Zugführung ändern. Das ist nämlich eine ganz besondere. Die hat einen dritten Kanal, und zwar ist der für eine U-Brake. Reicht erstmal, es gibt ein paar Merken da dran, aber der ist 35 Jahre alt, der Rahmen. Warum soll man versuchen, das zu kaschieren? Das ist kein neues Rad, kein neuer Rahmen. Also machen wir mal weiter im Text. Wir machen jetzt hier ein bisschen Fett zum Tretlagergehäuse. Schmieren das Ganze einmal schön. Beide Seiten gut vorschmieren. Dann nehmen wir uns mal das Tretlager vor. Hier haben wir die Lagerschale. Die Lagerschale machen wir mal ein wenig sauber. Das ist die feste Lagerschale, also die rechte Seite. Und schon sieht das aus, naja, nicht wie neu, aber es sieht auf jeden Fall sehr brauchbar aus. Sehr vernünftig. So, man kann mal schauen, also die Lagerschale sieht sehr gut aus, glaube ich. Und wenn man jetzt hier wieder Fett rein gibt, dann wird das auch lange wieder halten. Apropos Fett. Ich fette jetzt den Kugelhalter von hier, von der Seite erstmal. So. Dann nehme ich mir die Schale. Gibt da auch mal gut nochmal Fett rein. Dann setze ich das mal zusammen. Jetzt können wir das eigentlich direkt wieder hier reinschrauben. Linksgewinde auf achten. Und das ist doch schon wieder wunderbar. Und dann geben wir ihm hier mal ordentlich ein bisschen Kraft drauf. Okay. Okay. Ich denke, das sollte reichen. Genauso wie der Kugelring ja auch auf der Achse drauf klebt. Ja, alles sehr dreckig. Alles sehr in Mitleidenschaft gezogen. Und wir nehmen das alles mal runter. So,
Und damit haben wir die Achse schon mal wunderschön sauber. 68, 122,5 mm Achslänge, Chromolybdän-Achse, alles klar. Also mache ich auch hier nochmal ein bisschen Fett dran und stecke die Achse schon mal ins Tretlager rein. Den Rest von der Reinigung mache ich hier weiter. So, und die haben wir auch fast sauber. Auch wenn da jetzt noch ein bisschen Dreck in den Kugeln drin ist. Wir schmieren das jetzt gut wieder ab. So, packen es in die Lagerschale rein. Schmieren das ein bisschen hier durch. So. Gefettet hatten wir das Gewinde ja schon im Rahmen. Jetzt habe ich auch noch mal außen an die Kugellauffläche noch mal Fett gemacht. Dann können wir es eigentlich schon montieren. Jetzt ist es drin, jetzt hat es gepackt. Wie gesagt, perfekt wird es nicht werden. Es wird auf jeden Fall laufen. Es wird auch nicht mehr großes Spiel haben. Das Ganze muss jetzt schön gekontert werden, dabei immer wieder geguckt werden, wie die Achse läuft. Also ich finde es jetzt okay. So ist das doch fein. Jetzt kommen wir dann zum Steuersatz. Der ist eigentlich völlig okay. Da ist auch wenig zu säubern. Der ist eigentlich in einem super Zustand. Hier also die Kugelringe sind super. Alles soweit gut. Den Konussitz. Die Laufschale hatte ich schon mal sauber gemacht. Ich nehme den Kugelring. Ja, super. Der ist auch schon schön. Nochmal schön einfetten hier und ab dafür. Ja, läuft sehr gut. Dann fette ich hier den
oberen Lagerring, also den hier unten die Dichtung reinzulegen, das ist aber nicht schlimm. Die machen wir jetzt noch rein. Dichtung, Kugelring. Und ab dafür. So. So, hier muss der Gegenhalter für die Canties eingehängt werden. Und dann kommt noch die Kontermutter oben drauf. Nehmen wir uns mal den letzten Rest Fett. Und dann schrauben wir die Kontermutter oben drauf. Dann kann man das eigentlich erst richtig machen. Und bis dahin müssen wir hier mit einer provisorischen Einstellung klarkommen. So. Das ist schon relativ nah an dem, wie es nachher sein wird wahrscheinlich. So, jetzt haben wir die beiden wichtigsten Lager, Tretlager und Steuersatz, schon mal wieder montiert. Machen wir weiter beim Schaltwerk. Das Schaltwerk habe ich in der Zwischenzeit einmal ins Ultraschallbad gelegt. Auch hier noch ein Mini-Rest Fett dran. Und das Schaltwerk ist wieder am Platz. Zeug weiter, einfach auch mal um an die beweglichen Stellen hier nochmal ranzugehen, damit der Umwerfer nachher auch wieder gut funktioniert und sollte dann auch direkt wieder ans Rad. Sattelstütze habe ich erstmal noch nicht montiert. Da habe ich aber schon mal auf jeden Fall Fett reingetan, damit man hier oben, also damit man sicher sein kann, dass mal anfangen, die ein bisschen aufzubereiten. Mal schauen, wie schön wir die wieder hinbekommen. Ja, wir haben es hier mit einer 26,4 Durchmesser Sattelstütze zu tun. Und es ist ja auch schon was im Sattelrohr drin. So. Und wir klemmen jetzt erstmal einfach provisorisch fest. So, jetzt machen wir die Kurbel final fertig. Und dann kann die wieder montiert werden. Erstmal ist alles sauber und funktional in Ordnung. Es wird nicht besonders perfekt sein, weil die Kettenblätter natürlich schon verschlissen sind. Aber grundsätzlich wird es erstmal funktionieren. Und dafür sieht die doch ganz gut aus, oder? Das ist doch eine schöne Kurbel hier. Kann man noch machen. Und dann ab dafür, zack, drauf damit.
Na, 30 haben wir jetzt, okay. Er ist zu weit unten. Da ist die höchste Stelle. Dann machen wir ihn ganz knapp und sanft. Vierkant ist in Ordnung, alles gut. Es macht ein bisschen Geräusche, okay. Es ist nicht so leise, wie es laufen könnte, aber es wird auf jeden Fall noch tausende Kilometer so laufen, wenn man das möchte. Und die 30 Newtonmeter oder 40 oder was auch immer. So genau muss man es da nicht nehmen. Geben wir ganz sachte hier mal ein bisschen was drauf. Ach, das fühlt sich herrlich an. Perfekt. Wunderbar. Ja, das war's. Das ist gut. Drauf machen. Vielleicht das mal ein bisschen wegmachen. So, das machen wir schon mal fest. Und hier gefällt mir auch noch nicht, dass die, wenn sie jetzt so einseitig zieht. Ich würde sagen, ich mache es da einfach noch mal ein bisschen. Und dann, wenn ich Bock habe und noch ein paar Ideen, was ich damit anfange, dann kommt der nächste Ausbau und Umbau. Und dann kann man immer noch sagen, okay, die Bremsen müssen runter oder da müssen die und die Bremsen drauf. Das ist aber jetzt noch in der Zukunft. Und damit sieht das Ganze doch erstmal wieder ganz gut aus. Und beim nächsten Mal würde ich dann sagen, kümmere ich mich nochmal um die Laufräder und vor allem um die ganz üble, fiese Bereifung, die da drauf ist.